Dieser Pinot Blanc stammt aus dem Leitergebirge. Die Böden sind hier zum Teil vom Leiterkalk und zum anderen vom Glimmerschiefer geprägt. Georg Prieler erzeugt hier diesen Pinot Blanc, der burgundische Züge aufweist und ein enormes Alterungspotenzial besitzt. Der Wein zeigt sich unglaublich frisch, saftig, mineralisch und ist voller Spannung. Sein verführerischer Schmelz umspielt den Gaumen auf eine sehr elegante Art. Großes Kino.